Hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem kleinen Video. Das habe ich jetzt noch so kurzzeitig gemacht, deswegen ist es nicht so lang. Ich hoffe trotzdem, dass es euch gefällt. Und ja, dann geht's los mit dem Video. Das ist für meine Eltern, das Lied hier ist für euch. Ich hoffe, ihr hört mir zu, denn ihr habt mich enttäuscht. Ich bin mir sicher, es war bestimmt nicht leicht mit mir. Aber ihr liebt mich doch, oder bitte beweist es mir. Es ist schwer für ein Kind, die Eltern streiten zu sehen. Ich hatte keinen zum Reden, keiner los heimzugehen. Vielleicht habt ihr es nie kapiert, doch eure Kleiner ist bloß dir. Vielleicht stimmt was nicht mit mir, doch ich will nicht so sein wie ihr. Egal ob's gut lief oder ich auch mal traurig war. Ich brauchte Ohren, doch ihr wart nicht für mich da. Ja, ich bin enttäuscht, doch ihr bleibt ein Teil von mir. Ich liebe euch, doch ich will nicht so sein wie ihr. Wie ihr. Ich will nicht so sein wie ihr.